Paris, Paris, wir fahren nach Paris Engolo, Engolo, Kante, Maestro, Kimpembe, Kimpembe, Kilian Mbappé, Maestro, Kimpembe Das war's mit dem Paris-Vlog, wir gehen jetzt mal ein neues Auto abholen Wenn ihr wollt, dass wir daraus einen Vlog machen und das nächste Woche hochladen sollen, dann gebt diesem Video einen Daumen hoch Abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht getan habt Und dann würde ich sagen, wir sehen uns nächsten Samstag wieder Okay, tschüss Tschüss, Nase